Musik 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 Die ersten 8 Schritte Die rechte Ferse nach vorn, an den linken Fuß wieder ran. Die linke Ferse nach vorn, an den rechten Fuß wieder ran. Jetzt folgt ein Montori Turn mit einer halben Rechtsdrehung. Die rechte Fußspitze zur Seite, den rechten Fuß an den linken Fuß wieder ran. Jetzt machen wir eine halbe Rechtsdrehung auf den rechten Fuß, setzen die linke Fußspitze zur Seite und an den rechten Fuß wieder ran. Und diese 8 Schritte werden im Tanz 2 mal getanzt. Und das wiederholen wir noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Den rechten Fuß zur Seite, den linken Rand, den rechten Fuß kreuzen wir über den linken, ein Schritt, halt. Diese 4 Schritte jetzt spiegelverkehr. Den linken Fuß zur Seite, den rechten Rand, den linken Fuß über den rechten kreuzen, ein Schritt, halt. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. Im dritten Durchgang wird hier abgebrochen und von vorn wieder begonnen. Wie gesagt, im dritten Durchgang. Abbrechen und von vorn wieder anfangen. Und jetzt kommen die nächsten 8 Schritte. Wir kicken den rechten Fuß nach vorn, setzen ihn hinten ab. Kicken den linken Fuß nach vorn, hinten absetzen. Noch einmal den rechten Fuß nach vorn kicken, hinten absetzen. Und den linken Fuß nach vorn kicken und vorne aufstampfen. Diese 8 Schritte noch einmal. Das war der Ausgangspunkt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Hier ist auch wieder eine Brücke, denn in der sechsten Runde wird hier abgebrochen und von vorn wieder begonnen Also wie gesagt, in der sechsten Runde die vier Sequenzen tanzen, abbrechen und von vorn wieder beginnen Und jetzt noch einmal alles voll, voll 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Rechte Ferse vorn aufsetzen, Spitze runter Linke Ferse vorn aufsetzen, Spitze runter Ein Rock vorwärts mit rechts Den rechten Fuß nach vorn Das Gewicht wechseln Und wenn wir das Gewicht zurücknehmen, machen wir eine halbe Rechtsdrehung Und setzen den rechten Fuß vorn auf Ich zeige diese 8 Schritte noch einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die nächsten 8 Schritte Wir setzen die linke Ferse vorn auf, Spitze runter Die rechte Ferse vorn aufsetzen, Spitze runter Ein Rock vorwärts mit links Den linken Fuß nach vorn Das Gewicht wechseln Und wenn wir das Gewicht zurücknehmen, machen wir eine halbe Linksdrehung Also den rechten Fuß wieder absetzen Den linken Fuß nach vorn mit der halben Drehung Und zum Schluss ein Scaf Das heißt die Ferse am Boden schleifen lassen Ich zeige diese Schritte noch einmal Das war der Ausgangspunkt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Und alles von vorn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Jetzt folgen 2 Jazzbox Cross mit rechts beginnt Wir kreuzen den rechten Fuß über die linke Setzen den linken etwas nach hinten Den rechten zur Seite Und kreuzen den linken Fuß über den rechten Jetzt setzen wir den rechten Fuß nach hinten Den linken zur Seite Kreuzen den rechten Fuß über den linken Und ein Schritt Halt Diese 8 Schritte noch einmal Das war der Ausgangspunkt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Die letzten 8 Schritte, den linken Fuß etwas nach links, den rechten darüber kreuzen, den linken Fuß nach links, den rechten darüber kreuzen. Den linken setzen wir noch einmal nach links, machen auf beiden Beinen eine halbe Rechtsdrehung und setzen den linken Fuß links auf und diese 8 Schritte noch einmal. Das war der Ausgangspunkt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ein Schritt halt ist 8 und noch einmal alles von vorne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und jetzt beginnt der Tanz von vorne. Bis zum nächsten Mal.